Hallo! Jetzt kommt der Witz der Woche! Zwei Zahnstocher gehen den Berg hinauf. Der Gipfel ist noch ewig weit weg und die Sonne brennt. Die Zahnstocher schwitzen und köcheln und können fast nicht mehr laufen. Da kommt ein Igel vorbei. Der eine Zahnstocher zum anderen. Wenn ich gewusst hätte, dass hier ein Bus fährt. Das war der Witz der Woche!